Seine menschlichen Beziehungen. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam und seine Verwandten. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam legte großen Wert auf die Verwandtschaftsbeziehungen. Er begann die Menschen auf Befehl Allahs zum Islam einzuladen und begann damit bei seinen Verwandten. Als die Verse „Und warne deine Verwandten und nimm die von denen Gläubigen, die dir folgen, unter deine Fittiche" offenbart wurde, lud er seine nahen Verwandten zum Essen ein und erzählte ihnen den Islam. Dann stieg er auf den Safa-Hügel, rief seine Verwandten und warnte sie nacheinander und rief ihnen zu: O Quraisch, o Söhne Haschims, o Söhne Zuras, o Söhne Abdul Muttalibs, o Abbas, der Onkel des Propheten, o Safia, die Tante des Propheten, folgt der Religion Allahs, schützt euch vor der Hölle, weil ich keine Macht habe, um euch vor der Strafe Allahs zu retten. Aber ihr könnt euch alles von meinem Eigentum wünschen, was ihr wollt. Aufgrund meiner Verwandtschaftsbeziehung zu euch werde ich meinen Kontakt zu euch nicht verringern. Mit diesen Worten erinnerte unser Prophet sallallahu alaihi wasallam seine Verwandten daran, dass Verwandtschaft vor Allah nur dann von Nutzen sein kann, wenn sie glauben. Er erklärte auch, dass er ihre Verwandtschaftsbeziehungen in Bezug auf Güte und Unterstützung aufrechterhalten wird, auch wenn sie keine Muslime werden. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam liebte seine Verwandten sehr. So wie er sich für ihre Probleme interessierte, so interessierte er sich auch für ihr religiöses Leben. Er hat seine Beziehung zu ihnen nie abgebrochen. Ohne die Hoffnung zu verlieren, stand er seinen Verwandten bei, damit sie Muslime wurden, insbesondere seinem Onkel Abu Talib. Unser Prophet hat seine Verwandtschaftsbeziehungen immer gepflegt und bat auch seine Verwandten darum. Über die Verwandtschaftsbeziehungen wird im edlen Koran Folgendes verkündet: Das ist es, was Allah seinen Dienern verheißt, die glauben und das Rechte tun. Sprich, ich verlange dafür keinen Lohn von euch, aber liebt dafür eure Nächsten. Wer eine gute Tat begeht, dem werden wir gewiss noch mehr an Gutem erweisen. Allah ist fürwahr verzeihend und erkenntlich. Siehe, Allah gebietet Gerechtigkeit zu üben, Gutes zu tun und die Nahestehenden zu beschenken. Und er verbietet das Schändliche und Unrechte und Gewalttätige. Er ermahnt euch, euch dies zu Herzen zu nehmen. Als unser Prophet sallallahu alaihi wasallam die erste Offenbarung erhielt, war er bekanntlich verängstigt und besorgt, und seine Frau Khadidja tröstete ihn wie folgt: Sei unbesorgt, habe keine Angst. Ich schwöre bei Allah, dass Allah dich niemals in Verlegenheit bringen wird, weil du die Verwandtschaftsbeziehung pflegst. Du sagst immer die Wahrheit. Du bewahrst das Anvertraute. Du gehst den Schwachen zur Hand. Du beherbergst deine Gäste. Du schützt die Rechte der Benachteiligten und hilfst denen, die in Schwierigkeiten sind. Als unser Prophet sallallahu alaihi wasallam in der Uhud-Schlacht verwundet wurde und sein Zahn abgebrochen war, kamen einige zu ihm und baten ihn darum, die Quraisch-Polytheisten zu verfluchen. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Ich wurde nicht gesandt, um Menschen zu verfluchen. O Allah, schenke meinem Volk Rechtleitung, denn sie wissen es nicht besser. Im 8. Jahr der Auswanderung, 630 nach Christus, wurde Mekka mit einer Armee von 10.000 Mann erobert. Die Mekkaner waren voller Ehrfurcht, weil sie unserem Propheten und denen, die an ihn glaubten, alle Arten von Qual und Folter angetan hatten. Begründeterweise erwarteten sie einen Racheakt. Aber der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam der Barmherzigkeit sagte ihnen: Es gibt heute für euch weder Tadel noch Verurteilung, möge Allah euch vergeben. Er ist der barmherzigste aller Barmherzigen. Ihr könnt gehen, ihr seid alle frei. Er handelte seiner eigenen Tugend und den Prinzipien des Islams entsprechend, der die Religion des Friedens ist. Silā-i-Rajīm ist die Bezeichnung für die Familie und die Verwandten, sie zu besuchen, sich um ihre Probleme zu kümmern, sie finanziell und seelisch zu unterstützen und sich denen anzunehmen. Unser Prophet legte großen Wert auf Silā-i-Rajīm. Zu diesem Thema sagte er Folgendes: Wer an Allah und an den Tag der Auferstehung glaubt, der soll seine Gäste verköstigen. Wer an Allah und an den Tag der Auferstehung glaubt, der soll Silā-i-Rajīm pflegen. Eines Tages kam ein Mann zu unserem Propheten und sagte: O Gesandter Allahs, verrate mir ein Verhalten, das mich ins Paradies bringt und von der Hölle entfernt. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam antwortete ihm:
Bete nur Allah an und geselle ihm nichts und niemandem bei. Du betest das rituelle Gebet, entrichtest Zakka, beschützt und pflegst deine Verwandtschaftsbeziehungen. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam verkündete die gute Nachricht über die Vorteile der guten Beziehung zu Verwandten wie folgt: Jeder, der mehr Lebensunterhalt und eine längere Lebenserwartung wünscht, soll über seine Verwandten wachen. Andererseits warnte unser Prophet sallallahu alaihi wasallam diejenigen, die die Beziehungen zu ihren Verwandten abbrachen, mit eindeutigen Worten. Diejenigen, die ihre Verwandtschaftsbeziehung abbrechen, können das Paradies nicht betreten. Der ehrenwerte Prophet verlangte auch gegenüber den Verwandten, die ihre Beziehung abgebrochen haben, freundliches Verhalten und die Verwandtschaftsbeziehung zu ihnen so weit wie möglich aufrechtzuerhalten. Er verkündete: Die höchste Stufe der tugendhaften Taten ist, deine Verwandtschaftsbeziehung zu den Verwandten aufrechtzuerhalten und sie zu besuchen, die ihre Beziehung zu dir abgebrochen haben und dich nicht mehr besuchen. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam half jedem und tat allen etwas Gutes, aber er versuchte, seinen Verwandten mehr Hilfe zu leisten und ihnen mehr gefällig zu sein. Laut unserer Religion entsteht Verwandtschaft nicht nur durch Blutabstammung, sondern auch durch das Stillen oder die Heirat. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam tat auch Gutes für seine Amme, seinem Milchvater und seine Milchgeschwistern und leistete großzügige Hilfe. Seine Milchschwester Shaima gehörte zu den Gefangenen, die nach der Schlacht der Hunain gefangen genommen wurden. Die Gefährten brachten Shaina zur Gegenwart unseres Propheten. Der ehrenwerte Prophet zog seine Strickjacke aus, breitete sie auf dem Boden aus und forderte seine Schwester auf, sich darauf zu setzen. Plötzlich erwachten seine Kindheitserinnerungen und seine Augen füllten sich mit Tränen. Dann machte er Shaima das folgende Angebot: Du kannst bei mir bleiben, wenn du willst. Wenn du willst, kann ich dich auch zu deiner Familie schicken. Shaima zog es vor, zu ihrer Familie zurückzukehren. Der ehrenwerte Prophet gab Shaima, die in der Zwischenzeit Muslima wurde, Geschenke und schickte sie nach Hause. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam nahm Ali, den Sohn seines Onkels Abu Talib, der zu dieser Zeit noch ein Kind war, bei sich auf, um die Last seines Onkels während der Hungersnot zu erleichtern. Er kümmerte sich um ihn wie sein eigenes Kind, zog ihn auf, erzog ihn und verheiratete ihn mit seiner sehr geliebten Tochter Fatima. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam liebte seinen Onkel Hamza sehr. Dank ihm konnte er verschiedenen Angriffen der Polytheisten entkommen. Als Hamza während der Medina-Zeit in der Schlacht zu Uhud den Märtyrertod erlitt, war unser Prophet sallallahu alaihi wasallam sehr traurig, litt sehr und vergoss viele Tränen. Mit dem Märtyrertod Hamzas in Uhud wurde dessen Tochter Umama zu einer Waise. Die Neffen Hamzas, Ali und Dschafar, Abu Talib und Sayyid Harisa, den unser Prophet sallallahu alaihi wasallam zu Hamzas Bruder erklärt hatte, wollten Umama bei sich aufnehmen und sich um sie kümmern. Sie appellierten an unseren Propheten sallallahu alaihi wasallam, den Streit zwischen ihnen beizulegen. Unser Prophet übertrug Dschafar ibn Talib den Schutz und die Fürsorge Umamas, denn Asma bint Umais, die Frau von Dschafar, war auch die Tante mütterlicherseits von Umama. Unser Prophet gab Umama unter dem Schutz Dschafars mit der Begründung: Tante ist wie die Mutter. Der ehrenwerte Prophet beschützte und wachte immer über Umama, die Tochter seines Onkels Hamza. Er schickte einen Teil der Geschenke, die er bekam, gelegentlich zu Umama. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam empfand eine besondere Zuneigung zu seinem anderen Onkel Abbas. Er liebte auch dessen Sohn Abdullah sehr. Abdullah war noch in jungen Jahren. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam nahm ihn auf seinen Schoß, zeigte ihm gegenüber viel Zuneigung und betete für ihn. Der ehrenwerte Prophet achtete besonders auf seine Erziehung. Später wurde Abdullah b. Abbas einer der führenden Gefährten in der Wissenschaft. Der ehrenwerte Prophet besuchte oft seine Verwandten, fragte nach ihrem Wohlbefinden, versorgte sie und deckte ihre Bedürfnisse.